In diesem Video spiele ich GeoGuessr gegen Simon Unge. Beide bekommen nacheinander die exakt gleichen Locations und wer näher rät, gewinnt. Es ist mir eine absolute Ehre, gegen Simon spielen zu dürfen. Danke für euren geisteskranken Support. Und lasst gerne ein Abo auf dem Kanal da, denn rückgängig machen kann man es nie wieder. Im Hintergrund sitzt Maelo und wir machen jetzt eine richtig Bababubu-Runde. Diese Map, die wird er lieben. Eine Minute No Move. Okay. Das wird eine ganz kranke Nummer, Maelo. Oh, das wird eine ganz kranke Nummer. Let's go. Das wird eine ganz kranke Nummer. Oh mein Gott, das wird eine ganz kranke Nummer. Oh, ich bin drin und es wird eine ganz kranke Nummer. Ich sehe jetzt schon, das wird eine ganz kranke Nummer. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Das ist eine ganz kranke Nummer. Okay, also Chat, ich sag Chat. Zuschauer. Ich sage, es ist hier. Ich sage, es ist hier. Ich sage, es ist hier. Bumm. Oh. Oh. Genau ins Schwarze. Ei, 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 ei. Dann bin ich jetzt dran. Ich weiß noch nicht, was für eine Map ist. Start Game. Okay. Weird, but cool, okay. So eine Scheiße. Okay, du. Ja, okay. Das ist ganz klare Nummer. Also, ich als alter GeoGuessr-Hase weiß natürlich direkt, wo das ist. Sehr gut, dann zeig. Nee, ich habe keine Ahnung, wo das ist, die Scheiße, Mann. Also es sieht nach Russland oder sowas aus, aber es ist alles ein bisschen sehr, sehr sus, wie das aussieht hier. Das ist sehr, hier, das sieht nicht nach Russland aus. Nee? Ja, eigentlich schon, aber irgendwie auch nicht. Weißt du, wie Russland aussieht? Ja, nicht so. Na zdrowie. Ja, Wodka. Сука, блять, ja. Aber nicht. Tripalowski. Okay, noch 20 Sekunden. Also, ich gehe. Ja, das ist dumm. Das ist dumm. Ich gehe hier in Mongolei. Mongolei und zwar in der Nähe von Ulaanbaatar. Ist doch egal. Komm. Okay, interessante Wahl. Drauf. Oh yes, let's Du warst schon mal Let's go. Weiter als ich da. Okay. Nächste Runde. Oh, natürlich, hier war ich schon öfters. Oh. Das wird auch ein sehr einfacher Hinweis für Maelo. Eine sehr einfache Nummer. Das erkennt er sofort. Bedeutet, wir sind gerade. Muss ich mal umgucken. Oh, ich habe schon wieder eben auf den Kompass nicht geachtet. Ah, ich habe schon wieder auf den Kompass eben nicht geachtet. Deswegen habe ich. Ach, scheiß drauf. Ich vergesse immer, dass man diesen Kompass sich angucken kann. Okay, das kann nur. Oh, wir müssen uns beeilen. Es muss. Ich sage, irgendwo hier. Oh, ja, hätte schlechter sein können, hätte besser sein können. Ist okay. Oh, ist das die Indonesien-Flagge? I think so. I think so, I think so. Ich glaube schon. Aber vielleicht bin ich auch komplett falsch. Aber ich glaube schon. Also es kann ja wohl nicht die Polen-Flagge sein oder sowas. Du sagst einfach nichts. Du sagst einfach nichts. Das ist wirklich auch. Da bin ich auch. Aber für mich ist das wirklich ein No-Brainer, dass das Indonesien ist. In der Nähe von Manila, auf der wunderschönen Insel. Es gibt sehr viele schöne Inseln. Das kannst du nicht sagen, oder? Ist dort, wo Cheng wohnt und wo du mal wohnen wolltest, ist das Philippinen? Ja, scheiß drauf. Okay, das war das letzte Mal, dass ich dich gefragt habe. Hier, Palasan Island, Pulong, Kukok. Ganz klar. Okay, das war eine Blamage, weil du sagst Indonesien und klickst auf die Philippinen. Die Philippinen sind ein anderes Land, du Idiot. Ich habe falsch geklickt. Ich Nein, war dumm. Du hast sogar noch gefragt, das, wo Cheng und Sabino ist, die Philippinen. Du bist so dumm. Guck mal, ich habe nämlich dahin geklickt. Ich habe mich genau dahin geklickt, wo Cheng und Sabibo wohnen, neben Bali hier. Wirklich? Ich dachte hier Lombok, vielleicht. In Lombok, Ja, du warst ja komplett, war Katastrophe. Ich habe ja Indonesien gesagt, oder? Ja, du hast gesagt, indonesische Flagge und dann gehst du Philippinen. Wie kann man denn so dumm sein? Also so dumm. Du hast einfach nichts gesagt. Ich habe einfach gedacht, ich sag lieber nichts. Arschloch, okay. Ist doch besser, als nichts sagen, anstatt irgendwas zu verwirren. Ja klar, okay. Nächste. Oh, was ist das für eine Scheiße? Kann ich raus? Das ist wirklich creepy. What? What? Enter at your own risk. Must have ID. No weapons. Junge. Junge. Das kann ja nur hier sein. Oh mein Gott, ich bin eine Maschine. Oh mein Gott, das glaubst du mir nicht. Das glaubst du mir nicht. Oh mein Gott. Oh mein Gott, Zug. Lies mal. Mal gucken, ob du gleich den Text liest, den ich auch gelesen habe. Forward of yellow line. Okay. Guck mal den. Das habe ich eben vorgelesen. Enter at your own risk. Du must Must have have ID, ID, no weapons. Das habe ich eben vorgelesen. Ist das ein Stripclub oder sowas? Das ist ein Strip-Bus. Bang Bus. Das ist der Bang-Bus. Ich sehe da auch nicht das Nummernschild. Meine Ich sag besser gar nichts. Nee, sag Ich sag lieber besser nichts. wirklich gar nichts. Night Train. Oh, ist ein Zug. Let us your next event. Hey, nee. Ich sag Amerika. Nur die Amis machen so komische Buses. Okay, das ist ein guter Guess. Ja. In GeoGuessr. Schnauze, Schnauze. Ich sag, das ist irgendwie so einem komischen. Ich sag einfach Kansas. Kansas in Topeka, man. Oh, stark. Oh mein Gott. Es war wirklich in verdammt nochmal Kansas. Ja. Ich war auch so nah Du dran. warst auch so nah. Ich war so nah dran, ich dachte, du wirst niemals so nah dran sein bei der Runde wie ich. Das war so assi. Mann, dass du auch noch Kansas draufklickst. Ich war so nah dran schon. Ich dachte Sehr so, geil. wir hatten ja gar keinen Anhaltspunkt. Ich war so nah dran, jetzt bist du noch näher dran. Ah, frech. So, weiter geht's. Okay. Letzte, nee, vorletzte. 4 von 5. Ah, okay, hab schon gefunden. Das ist doch eine sehr einfache Runde. Oh, okay. Ja, World's largest killer bee. Da ist sie doch. Da ist sie doch. Ich bin allergisch gegen Stiche. Gegen Killerbienen? In den Arsch. Ja, Australien, I guess. Doch, das alles doch Insekten und. Nee. City? Texas. Oh mein Gott. Nee, warte, warte, jetzt ist es komisch. First colony entered. Was, Colony von Menschen oder von Bienen? Das ist jetzt natürlich die Frage. Aber ich sage an der Grenze zu Mexiko. Ja, das sind doch die größten Bienen der Welt, oder hier? Aber kann auch komplett falsch sein. War sehr gut. Okay, Ich habe ja. das mit Mexiko nicht gesehen. Ich habe auch Texas gesehen, aber ich habe Mexiko nicht gesehen. Okay, letzte Runde. Oh. Ja, es ist ruhig. Aber ich hab's. Das kann für mich nur ein Ort sein. Das kann für mich nur ein Ort sein, die letzte Runde. Das ist für mich eine ganz klare Nummer. Ist das ein No-Brainer? Das ist ein No-Brainer. Das kann für mich nur ein Ort sein. Oh, war ja komplett falsch. Was ist das jetzt hier? Sind das von meinen Vorfahren aus Peru, von den Mayas, von den Inkas? Nee, das ist ja ganz sus, die Runde. Ist das im Nil oder so? Also, weil man kann auch nichts erkennen, wie die Leute aussehen würden. Ja, also hier bist du auch einfach reingegangen, oder? Ich glaube, du bist einfach reingegangen, hast nichts gesagt. Ich sag, wir sind um den Nil. Keine Ahnung. Weil ich habe keine Anhaltspunkte. Nil. Du warst näher. Ich habe Hast du auch, das genau Gleiche gedacht? Ja, ich habe auch genau Nil gedacht. Ich habe aber gedacht, wir sind näher an Ägypten, weil hier Hieroglyphen waren. Deswegen, aber es war in Sudan. Es ist im Sudan. Du warst immer näher, Alter. Sehr geil. Okay, ich habe 13.400 Punkte und du hast 12.583. Es war eine ganz knappe Runde. Eine ganz knappe Runde. Aber geil, aber sehr War geil. schön spannend. Sehr, sehr geil. Oh, du hast immer die letzten drei Runden, immer da, wo ich bin, aber nur näher dran. Das war so fies. Ja, gut gemacht. Gut Das gemacht. ist die Experience, weißt du? Gut gemacht.